Ich bin der Luis, ich bin der hausinterne Wellbeing Manager. Die Welt isch am Brenne. Seit ich da bin, haben wir keine Burnouts mehr im Unternehmen. Echt? Nein, aber wir nennen es jetzt Transformationsmüdigkeit. Per heute werden die Preise der Kaffeemaschine erhöht. Ich möchte vor Ort sein, um direkt Beistand zu leisten. Der Kaffeepreis bestimmt dich nicht als Individuum. Kapitalismus ist ein Konstrukt vom Kapitalismus. Unsere Mitarbeiterinnen sind oft verspannt. Ich versuche da mit einer Massage oder ein bisschen Öl nachzuhelfen. Die HR erlaubt mir das eigentlich nicht, seit ich bei der Trudi die punktuelle Halswirbelmassage aus Sri Lanka probiert habe. Aber ich finde, die dürfen sich ruhig auch mal ein bisschen entspannen. Was schafft ihr gerade? Wir haben einen neuen Teams-Channel für Dankbarkeit und ich moderiere den. Oh, jetzt ist gerade eine Nachricht reingekommen. Das ist leider nur ein Update. Jetzt hier noch ein bisschen das Zimmer räuchern vor dem Feierabend. Und was ist genau mit der Trudi passiert? Nichts ist mit der Trudi passiert. Ciao, Trudi.